Eben die schnellste Rundenzeit unterboten. Fittipaldi. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Ist jetzt Sechster, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Ist jetzt Achter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Ist jetzt Sechster, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Ist jetzt Achter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Ist jetzt Sechster, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Ist jetzt Achter, etwa 10 Sekunden hinter dir. das Rennen gewonnen. Gut gemacht, du bist Siebter. Solenne gloria ai cavalieri dell'asfalto. Il vento urla, la folla esulta, ogni curva è una battaglia, ogni vittoria.